Ich immer den Kürzeren ziehe. Verstehst du? Weißt du, ich war verrückt nach dir. Und ich wollte echt gern mit dir schlafen. Irgendwann mal, aber nicht gerade mit 15. Und als du dann Schluss gemacht hast, weil du hast mit mir Schluss gemacht, weil ich ja angeblich zu verklemmt war, da hab ich geweint und ich hab dich gehasst. Und als mich dieser Schleimscheiße dann angemacht hat, da war ich einfach zu fertig, um ihn abzuweisen. Es war keine Vergewaltigung, weil ich sagte, okay. Aber es war nah dran. Ich hatte bis nach der Unikam, ein bisschen ist mein Sex was mir so zu wieder war. Und gerade dann sollte man Sex haben, Tom. Die Schleimsche Untertitelung des ZDF für funk, 2017